wissen? Dann drehen wir jetzt ein kleines Stück die Zeit zurück. Der Plan mit unserem Vater, da fiel mir doch was Gutes ein. Muss meine Hexenkräfte sammeln. Königin werd ich bald sein. So, meine Liebe, du bekommst jetzt deine gerechte Strafe. Mir bleibt nichts anderes übrig. Doch, flieg fort, solange du noch kannst. Lächerlich! Du merkst, was passiert, wenn man mir trotzt. Damit habe ich zu lange gewartet. Ich lösche dein Licht aus, bis nichts mehr übrig ist von dir. Darin hast du ja Übung. Wie lange warte ich schon auf diesen Augenblick? Du hattest Angst vor der Prophezeiung. Und nun ist der Zauberer da. Ich weiß aber, dass dieser Wicht nicht der vorhergesagte Zauberer ist. Du weißt gar nichts. Und du, Glinda, lass ab von ihm. Warum gibst du nicht auf? Weil ich an den Zauberer glaube. Das war auch mein Fehler. Du glaubst an ihn? Unbedingt. Du bist so naiv wie unser Vater. Deshalb war es auch so leicht, ihn zu überlisten. Du hast nur einen Menschen beseitigt. Nicht das, woran er geglaubt hat. Ganz einfach habe ich die Macht übernommen. Thron. Wolltest du sitzen? Du Lügner! Er ist wohl doch nicht so groß und mächtig, wie du angenommen hast, Glinda. Du hast geweint, mein Freund? Um mich? Mir ist nur etwas ins Auge geflogen. Ein Wort an alle hier. Die große Prophezeiung gibt es nicht mehr, wie auch den König, der sie aussprach. Und gleich auch den angekommenen Zauberer, der sie umsetzen wollte. Sie alle gibt es nicht mehr. Und du, wichtigtuende Vogelscheuche, bekommst eine besondere Behandlung. Du wirst brennen, meine Liebe. Brennen! Bitte nicht! Tu es nicht! Mein Körper verträgt kein Wasser. Das weißt du doch, Theodora. Wieso hast du das zugelassen? Besser so, als wenn du eine böse Königin wirst. Dein Blut ist durch deine Bösartigkeit so ausgetrocknet. Und dein Körper ist bei Berührung mit Wasser zu Stein erstarrt. Und deine Seele wird ins Niemandsland fliegen. Nun, Theodora, was ist jetzt mit dir? Der Hass hat dich entstellt. Er wird vergehen und wenn das Gute in dir wiederkehrt, kannst du bei uns bleiben. Ja, ich will hier nichts versäumen.